Bad time, digital games. Also sieht cool aus, so witzig. Außer mit rechts, herzlich willkommen hier live auf Deutsch zu Figment 2 Creed Valley. Moment, ich muss die Musik leider machen. Ich mache die Gesamtlautstärke ein bisschen leiser. Wie gesagt, wir spielen oder testen mal Figment 2 Creed Valley. Keine Ahnung, was es da geht, aber jo. Fertig ausgemacht. Spiel, Sprache, Deutsch, Untertitel bei Liedern. Jo, wir lassen das mal, oder? Sollen wir die Untertitel anlassen oder abmachen? So kannst du besser mitsingen. Ich lasse es mal an. Spiel, Sprache, Deutsch, jo, jo, jo. Ja, also spielen, äh. Man kann es auch zu zweit spielen, yeah. Spielen, äußeres Großhirn. Ich habe keine Ahnung, was es da geht, gell. Aber so gar nicht. Nur, dass es um Musik geht. Irgendwie was mit Musik hat es zu tun. Aber sieht schon mal hübsch aus, oder? Wo gehen wir jetzt? Alles wird blöd. Seid mich, Piper. Der Nachtmärk fiel hierher. Hör auf, Dusty. Soon, the mind will be shrouded in darkness. Eh, the fear of the dark is just a small scare. Riii! Woah! Ha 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 ha! It's Black Death awaits you! So walk to watch the dark, you lightheaded fools! He's sure small. Relax, you nugget. We've beaten Nightmares way worse than this one. You're right! Optimism and courage can be anything! You bet, Bertie! We've got this! Yo, äußeres Gronien. Befreien können wir uns. What? Wieso muss das auf Englisch oder sein, ja, nicht auf Deutsch? Ich hab überhaupt keinen Plan, was er machen solle, ja. We can't pass through this thick gloom. Aha. Da kommt man nicht lang. Ah, der macht, ah, ja. So. Wir springen. Ah, er hat ein Schwert, er hat ein Schwert! Jo, des muss man mehr. Ganz einfach, Leute. Ganz easy. Hey. Be careful, Dusty! Nasty Shrubbery is in our way! Luckily, my trusty sword will clear a path. Yeah! Trim those dark Shrubs! Hmmmm! Ah, man sieht schon witzig aus, gell? A blue Synapse Battery. Great! Let's light up this place! Alles macht Musik, wenn man drauf legt, ja. Cool, ja. Ich sag ja, es geht um Musik, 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 Musik. Ah, da können wir sie hinmachen, dann geht das Ding weg, gell? A blaue Batterie, Gegenstand verwenden. Ah, wie kann man sie holen, gell? Ausdauerneuronen. Angreifen. Wie? Aber, mein Sohr sieht ja echt witzig und schön aus, gell? Ja. The Hog's Gloom is corrupting everything! Don't let it hit you, buddy! A barrel roll will do the trick! When in doubt, dodge the Sprout! Jesus Christ, ja. The Hog's Gloom is corrupting everything! Ah, ich bin ja voll da drauf gängig, gell? Voll da drauf gängig. Ah, da haben wir noch ein Ding. Das können wir hier nehmen, oder? Na, das war ja wohl nix, ne? Ich bräuchte noch ne zweite. Aber wo krieg ich die her? Da. Oh, oh. Vielleicht da oben irgendwo? Oh. Look! A colored fluid socket. It takes all kinds of batteries. Figures. We need a blue one to clear a path to the right. There you go, Dusty! Shut up, baby. Shut up, baby. Ah, das check sogar ich, ne? Also. The right path is clear. We've got a pig to roast. Das blickt sogar der Old Man hier. Oh, der Schweinebraten. Aber der Voice-Acting ist schon cool. Oh, was mommy're skated? Woah, watch where you're going, piglet. What? That was close! Why don't nightmares ever wanna talk it out? What the? There will always be things to fear. Being courageous is not letting them stop you. That's not what I... I'm not scared of the dark. Just, uh... Let's go! Die labert immer, du musst ja kämpfen oder was weiß ich machen ja. Ich habe zwei, gell? Uh-uh. Anybody home? The big bad pig is gone. Thank the mind you're here, Dusty. I knew nature was untamed here on the outskirts of the mind, but this is too wild. Who was that? Oh, that was just a thought. What will you do with the gummi shu? Finally! We can pass! This is way too much darkness even for my taste. But we'll get through it, Piper. Yeah, we got this! This path leads to the back of the mind. Yeah, not as long as all this darkness is around. Have you seen an overgrown ham around here? Stop interrupting. I've almost solved the meaning of life. Er sucht nicht, wenn ich schläbe. Go away. I must think. I'm so close. Nerv nicht. What? But I can not contemplate the meaning of it all with all this senseless knocking. Haha. Stop interrupting. I've almost solved the meaning of life. Chalice. Scheiße. Scheiße, Scheiße. Weiner. Wie- was man da oben da oben mit dem? Das ist ja mal Kaka. Du, du, du. Aber echt ein schönes Spiel. Schönes Spiel. Ich hab mir gedacht, ich kann... Ich bin dead. Geh mit! Also man kann auch ganz schnell hier mal den Löffel abgeben, gell? Mehr Spitting Sprouts. Let's weed them out! Ich bin wieder voll geladen. Ich brauche gar nicht das Gemüse. Oh, haben wir noch irgendwas? Im Sortiment? Ah, das geschwebt hin und her. Ja. Yo. Yikes! Stay in the light Dusty! Dusty Rusty! Man, der Blackhawk wirklich hat diesen Ort geflogen. Das ist auch sehr, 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 sehr... Ah, hier geht's lang. Yo, hier geht's lang, gell? What? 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 Ah, hier... Ah, da muss man dann hier... Jo. Jo, Arschlecken. Arschlecken, Rasuren, mehr. Ne, das wird mir jetzt zu kompliziert. Das wird mir jetzt zu kompliziert. Man muss da mit dem... Man muss da mit dem... Stopper das so hinkriegen, dass man dann in einem durchlaufen kann, ja. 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 So abstimmen, dass... Und dann loslassen, ne? Ja. Ah, ich sing so. Töre. Hä? Bin ja gar nicht mal so doof, ne? Not so doof, wie ich auch seh. Ich bin ja gar nicht mal so geistig unterbelichtet. Ja. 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 Schon war ja noch weh, gell? Geben mal mischweinen... Oh, die Schweinebrane! Die Schweinebrane, die Schweinebrane. Ja, die singt auch noch! . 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 Schweinerli schön ein bisschen blöd, gell? Schweinerli schön ein bisschen blöd, gell? Ich wollte da oben weg. Oh. Er kommt doch vor wie so ein Heavy-Mailer. HITBINGER Ich bin der HITBANGER! HITBINGER! Diese blaue Batterie, die hätte ich halt gebrauchen sollen, ja. Ja, das war's halt mal nix, ne, das war halt mal nix. Yikes! The shrubs are everywhere! Eureka! Phew! What a chase! Gotta love this dreadful darkness. But what happened? I saw the meaning of life. It was... it was... oh, wait. Head banger. Never mind. I am getting tired of these foggy thoughts. And now the nightmare is gone, too. Hang in there, Dusty. I'm sure we can find him again. Yeah. Yeah. Okay, Piper. You're right. Let's go in this hog hunt. What? Go away. I must think. I'm so close. Okay, we're gonna get on the back. Tja, we're gonna do it again, right? I don't think I've ever been this far into the back of the building. Huh? Discarded instruments? The minds dream of becoming a musician? Those were the days. Music was everywhere back then. Looks like the dream has been buried here. And we're going to bury the nightmare here, too. And we're going to bury the nightmare here, too. Once and once. Das Problem ist halt, dass er kein Englisch spricht oder sehr schlecht verstehe. Und ich kann nicht immer auf die Untertitel schauen. Prepare to be devoured by darkness! Now something's moving, is it all in your head? Is it the wind of someone under your head? It's like death awaits you! I got on the Acer. I got the wind up! No! You see that you may want to МУЗЫКА My Yu's agrade had a hand down for you! Give not the power of that dark side. The power of the dark side. No. It's like death awaits you! I demn Last Subtitledrive Das ist so kompliziert. Das ist so leicht. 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 Aber schön gemacht. Schön gemacht. Orange. Oder? Das war Figment 2. Creed Valley. Game Over. Wir haben es durchgespielt. Hahaha. Oder? Oder es war halt erst mal der Prolog. Aber immerhin haben wir das durchgespielt bis jetzt. Das schwarze Schwein ist Geschichte. Das schwarze Schwein. Alles wirklich schön gemacht. Auch von der Grafik her. Vom Stil. Mehr gesehen. Für Kids. Mit Sicherheit ein cooles Ding. Hat eigentlich alles. Viel Spaß. Spannung. Witz. Humor. Action. Now the mind's out of luck. Something's keeping this place closed and stuck. Hmm. Doesn't sound good... Close minded. All the time. But, hey. Let's find a way to open the mind. A perspective switch is the key to your success. And of course, whacking the nightmare causing this mess. This is your task and all you need to know. You can count on us, Mayor. See you back home. C'mon, Piper. Let's go! naja dann werden wir das mal hier beenden engsternig oben rechts steht engsternig da wo meine fresse ist engsternig warum steht da engsternig keine ahnung weil einstellen kann man ja so fix video also dann kommen wir zurück zum hauben snüüüüüüü du könnt ich er selber holen wenn ihr wollt Das war ein kleiner Einblick bei Figment 2 Creed Valley. Witziges Spielchen und... Ihr habt ja gesehen, selbst ich habe hier den Prolog oder die erste Geschichte geschafft. Und das will was heißen. Für die, die es später auf YouTube anschauen sollten, können wir in die Kommentare schreiben. Ob ihr das Spiel kennt, selber schon mal probieren habt. Und wie es euch gefallen hat. Aber macht eh keiner. Und mal Extras. Abspann. Man muss ja auch die Leute würdigen. Bad Time Digital Games. Oh. Nils Höger Zörensen. Hört sich Dänisch an oder so. Oder Norweges. Dänisch, Norweges, Skandinavisch alles. Also ein skandinavisches Spiel. Okidoki. Dann beenden wir das jetzt mal. Ja, ja. And the game is over. Ja, dann lassen wir sein, ne. Aber war schön, ja. Bin froh, dass ich das angetestet habe, ja. Hat Spaß gemacht. Total, ne. Man muss ja nicht immer nur mutzen, ne. Nein. Man muss ja auch mit weniger zufrieden geben, ne. Ich nehme mal hier rein. Ich halb schade, dass ich ein Tavi verkauft habe. Ja, ja. Aber trotzdem noch gut ausgegemacht, ja. Jetzt weiß ja, wie es geht. Und ... Dann jetzt hat man so, ja. Man weiß ja, alles Leben machte. gleich mal wieder rein switchen hier GTA 5 muss nachher nur mal den Titel ändern ja nioh ja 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 ja